Hallo und herzlich willkommen zu RC Profile. Mein Name ist Chirofreak und ich zeige euch heute einen der drei Songs auf der Karte Gorot Grovi von Black Ops 3. So, dort müsst ihr drei Wodkaflaschen sammeln. Die erste Wodkaflasche ist hier direkt beim Spawn, auf diesem Sessel, wo das Gerümpel steht. So, die zweite Wodkaflasche wäre vor dem Bunker. Tut mir leid, dass das hier ein bisschen länger dauert. Ich habe den nicht gleich gesehen. Liegt aber hier an dieser Leiche. Genau hier sieht man sie. So, das wäre die zweite Wodkaflasche. So, und die dritte Wodkaflasche findet ihr hier beim Supply Depot. Wenn ihr rechts unten reingeht, ist sie hier direkt im Regal. So, wenn ihr die alle drei mit X aktiviert habt, folgt der Song. Viel Spaß und wenn es euch gefallen hat, liked und abonniert uns. Danke! Bis zum nächsten Mal.